Über dir schwebt ein Moskitonetz, während die Geräusche der Natur die Luft erfüllen. Hier gibt es weder Luxusresorts noch klimatisierte Zimmer. Stattdessen findest du gemütliche Hängematten zum Entspannen. Ach ja, du musst deine Lebensmittel und deine Sachen den steilen Berg hinauftragen. Es ist kein Spaziergang, sondern ein 40-minütiger Aufstieg, der mit viel Schweiß verbunden ist. Klingt das verlockend? Vielleicht nicht für jeden, aber für diejenigen, die die Natur in ihrer reinsten Form erleben wollen, ist Bolita Trail ein wahrer Schatz. Bist du bereit für dein Abenteuer? Wer die Nationalparks in Costa Rica kennt, weiß, dass sie ins Geld gehen können. Wer dann auch noch direkt im Nationalpark oder zumindest in der Nähe einer hübschen Unterkunft übernachten möchte, muss gut und gerne ein paar Hunderter investieren. Als Langzeitreisende mit einem begrenzten Budget waren wir daher umso glücklicher, das Bolita Hostel in Costa Rica gefunden zu haben, das direkt an der Grenze zum Cacahuada National Park liegt. Aber erstmal zurück zum Anfang. Du kommst mit dem öffentlichen Bus in Puerto Jiménez an. Von hier aus kannst du einen weiteren Bus nehmen, der jedoch nur 3-mal am Tag fährt. Abfahrtzeiten 6, 11 und 15 Uhr. Oder ein Taxi. Wir haben über WhatsApp Kontakt zu einem Taxifahrer hergestellt. Das Hostel hatte uns die Telefonnummer und eine grobe Vorstellung von den Preisen gegeben. Etwa 20 € sollten es sein. Der Taxifahrer war jedoch der Überzeugung, die Preise sind veraltet und verlangte zuerst 40 €. Da wir noch weitere Telefonnummern hatten von den Taxifahrern und notfalls den Bus in einer Stunde nehmen konnten, lehnten wir es ab. Der Fahrer ist demonstrativ weggefahren, um sich 5 Minuten später bei uns zu melden, um uns abzuholen. Für unsere Preisvorstellung. Bei deiner Ankunft wird eine sehr nette Dame mit perfektem Englisch dich empfangen. Bei ihr meldest du dich an und sie erklärt dir den Weg. Du hast die Möglichkeit, deine Sachen bei ihr zu lagern und nur das Nötigste mitzunehmen. Falls du es benötigst, gibt es eine gute Internetverbindung. Ich sage nur Starlink. Einmal benutzt, dann kennst du das Potenzial. Übrigens, all diese ganzen Informationen erhältst du auch im Voraus, wenn du dich mit dem Hostel in Verbindung setzt oder ihre Webseite besuchst. Wir wurden mit dem Taxi an die Endstation gebracht. Die Straße geht nicht weiter. Man kommt mit dem Auto nicht weiter. Wir müssen zu Fuß. Und hier beginnt dein Naturerlebnis. Das Hostel befindet sich wirklich mitten im Dschungel. Eine 30- bis 40-minütige Wanderung bergauf ist Pflicht. Es gibt keine andere Möglichkeit, hierher zu gelangen. Insgesamt hatte jeder um die 15 Kilo Gepäck. Aufgrund dessen erschien der Aufstieg mit den Taschen außerordentlich schwer. Na Julia, was sagst du dazu? Aber wir hören die Brüllaffen. Ist überhaupt nicht mein Fall, mit dem 15 Kilo Rucksack nach oben zu gehen. Also ich habe schon was Schlimmeres erlebt. Toll, schön für dich. Aber ich schwitze auch, so ist es nicht. Also hier ist so eine krasse Luftfeuchtigkeit. Unser Aufstieg und wie du es besser machen kannst. Wie bereits erwähnt, hast du die Möglichkeit, deine Sachen am Start abzulegen. Wir waren darauf nicht vorbereitet, wir hatten keine zusätzlichen Taschen dabei und wollten letztendlich so schnell wie möglich loslegen, ohne vorher genau auszuwählen, was wir brauchen. Hätten wir doch lieber ein bisschen recherchiert und Zeit investiert. Zudem hatten wir für 3 Tage Essen dabei, was zusätzlich Gewicht bedeutet. In den folgenden Tagen gingen wir den Weg ohne Taschen erneut und hatten überhaupt kein Problem. Unsere Empfehlung ist daher wirklich nur das Nötigste mitzunehmen. Selbst das Essen kannst du aufteilen und dir jeden Tag deine Portionen holen. Wenn du ankommst, erwartet dich die wahre Natur. Du stehst mit der Sonne auf und gehst mit der Sonne schlafen. Wir haben noch eine Stunde. Dann ist die Sonne unter und wir müssen schlafen gehen, weil hier absolute Dunkelheit herrscht. Du wirst mit einer unglaublichen Ruhe belohnt, die du sonst nirgendwo finden wirst. Wenn du in die Natur eintauchen möchtest, eins mit der Natur sein, dann ist dies der richtige Ort dafür. Es gibt eine Küche ohne Kühlschrank, also bitte keine Tiefkühlpizza mitbringen. In der Küche ist alles vorhanden, was man braucht. Aber man muss vorsorgen. Öl, Salz und Co. stehen im Wasser, damit die Ameisen nicht rankommen. Wird Mülltrennung richtig ernst genommen. Sogar die Dosen werden ausgewaschen, damit alles schön sauber ist und keine Ungeziefer anzieht. Essen wird oben gehalten, damit die Ratten nicht rankommen und auch die Ameisen. Das Kochen in der Küche war ein Vergnügen, da alles sauber gehalten war und darauf geachtet wird, dass es auch so bleibt. Hier gibt es auch überhaupt gar keinen Schließfächer. Die Türen lassen sich auch nicht absperren. Ja, macht ja auch gar keinen Sinn, wenn
man so von jeder Ecke sozusagen reinkommen kann. Aber hier ist eine richtig entspannte Atmosphäre. Jeder ist hier richtig gechillt. Das Hostel wird ausschließlich von Solarpanelen und Batterien betrieben. Es gibt nur minimales Licht für die nächtliche Orientierung. Abends müssen wir unbedingt mit einer Taschenlampe rumlaufen, weil es können Schlangen, Spinnen, alles, was kann sich auf dem Boden befinden. Und deshalb, um uns selbst zu schützen, müssen wir mit einem Licht rumlaufen. Ja, wir sind mitten im Dschungel. Giftige Tiere, wilde Tiere, das ist deren Zuhause. Es gibt eine Ladestation für Handys und WLAN, das garantiert langsam ist. Das WLAN reicht gerade für eine kurze WhatsApp-Nachricht aus, um zu sagen, dass es einem gut geht. Dein Zimmer hat 3 Wände und es bietet einen direkten Blick in den Wald, was es besonders macht. Alternativ kannst du auch in einem Gemeinschaftsraum übernachten. Bolita wird auf der einen Seite von dem wunderschönen Rio Tigre und auf der anderen Seite von dem Corcovado Nationalpark, einem der artenreichsten Orte der Erde, begrenzt. Durch den über 60 Hektar großen Regenwald ziehen sich insgesamt 15 Kilometer Wanderwege, die Abenteurer zu den Wasserfällen führen. Und entlang des Rio Tigre spazieren lassen, was bemerkenswerte Einblicke in die unberührte Natur ermöglicht. Das gehört auch zum Hike. Wir sind gerade mitten in den Dschungels und das ist sozusagen die Backpacker-Variante für den Corcovado National Park. Der Eintritt kostet dort 100 € und wir sind in dem Gebiet, aber übernachten in dem Hostel mitten in den Bergen, in den Dschungel. Und theoretisch können wir Corcovado, da gibt es eine Grenze, da gibt es keinen Zaun und theoretisch können wir dort rüber wandern nach Corcovado. Aber Pfade sind da nicht ausgeschildert und dann irgendwann enden sie auch, deshalb ist es nicht sicher. Deshalb wurden wir schon richtig gewarnt, dass wir nicht über die Grenze zu dem Nationalpark gehen sollen. Auf der offiziellen Webseite heißt es: Egal, ob du mit Natur nackt in Verbindung treten möchtest oder nicht, jeder ist willkommen. Wir pflegen eine lockere, sichere, nicht sexualisierte Umgebung. Also, wer mag, dem sei es freigegeben. War das alles wert? Wir würden sagen, dass dies einer der besten Orte war, die wir in Costa Rica besucht haben. Es war anstrengend, den Berg mit den Sachen hochzulaufen, aber für diese natürliche Umgebung war es allemal wert. Wir selber waren 2 Nächte dort, wären jedoch mindestens gerne 3 Nächte geblieben, um ein paar Wanderwege mehr zu erkunden. Unser Abenteuer Urwald ist zu Ende. Wir sind praktisch vor dem Bonita Office. Wir sitzen und warten jetzt noch auf den Bus. Um 7 Uhr soll er kommen. Wir hoffen, dass er kommt. Wir haben auf den Bus gewartet und da kam ein Einheimischer und hat uns angeboten, für 3.000 pro Person zu der Busstation zu fahren. Die Weltreise lehrt uns auf jeden Fall flexibel und spontan im Leben zu sein. Planung ist wichtig, jedoch flexibel bleiben lohnt sich. Also, in dem Sinne, schön locker bleiben und wir hoffen, das Video hat dir gefallen. Wie immer, Like, abonniere, kommentiere und alles, was dazu gehört. Bis zum nächsten Mal. Adios. С чего вы так делаем?